Ganz gleich, woher ihr stammt! Dieses Schiff ist euer Körper! Diese Trommel ist euer Herzschlag! Und euer Gott ist das glorreiche Rom! Festhalten für den Aufbreit! Wie lange warst du ein Sklave? Fünf Jahre. Wie ist dein Name? Ben-Hur. Meine Familie war eine der Angesehensten in Jerusalem, bis wir betrogen wurden. Von meinem eigenen Bruder. Messala! Du weißt, wir haben nichts Falsches getan. Rom verlangt nach Blut. Ans Kreuz mit ihnen. Nein! Du lebst in der Welt Roms. Unter Roms Gesetzen und Roms Herrschaft. Messala wird nicht ungestraft davon kommen. Es gibt einen Weg. In der Arena gibt es keine Gesetze. Dein Bruder ist der ganze Stolz Roms. Wenn du ihn besiegst, besiegst du ein Imperium. Du hättest wegbleiben sollen. Du hättest mich töten sollen. Vergiss nicht. Als Erster ins Ziel. Als Letzter in den Tod. Nun, wie gefällt dir das, Bruder? Steh auf und kämpfe! Steh auf! Los!